Anschlag heute. Wir sind jetzt da gerade am Strauarbeiten. Das ist eine große Fläche. Der Vater tut gerade in unserem Kampf Wadern, den wo wir selber gebaut haben. Der hat über 4 Meter Arbeitsbreiten. Der hat gerade auch die Gitterradl dort, die wir auch selber gemacht haben, sonst können wir da nicht reinfahren. Wir haben gute 50 cm Breiten. Da nehme ich euch nachher gleich mit. Beim Schwadern ganz drin bleibt der Heck da noch liegen, weil der ist einfach zu nass. Da warten wir jetzt noch auf ein paar Wochen schon wieder, dass wir da reinfahren können. Das ist unseren Mengele-Ladewagen, den kleinen Einachser mit dem DX470, auch mit unserem Eigenbau-Rotor, dass wir da auch machen können. Da können wir nachher da auch noch Gitterradl hin. Der ist da hinten drin mitgenommen mit über 80 cm Breiten. Das Nasse, was ich jetzt dann rausfahre, ein bisschen hinhauen da. Bis jetzt haben wir es einfach noch mit der Hand aufgeschüttelt. Das Jahr habe ich auch einen Sillerverteiler gekauft. Dann probieren wir es mal mit dem Sillerverteiler, das auseinander zum Tor, dass wir das da draußen trocknen können. Das Ganze da sind Naturschutzflächen, die können wir dürfen wir bloß einmal im Jahr machen. Es gibt 2 Verträge, einmal ab 1. August und einmal ab 1. September. Die Fläche haben wir ab 1. August drin, deswegen arbeiten wir die jetzt schon. Wenn man da mal ein bisschen zu was reingeht, das sieht man schon, dass der kurz neben der Straße schon das Wasser angeht. Ganz drinnen haben wir über 50 cm Wasser. Also beim Bulldog geht das schon über den Axt drüber. Das habe ich jetzt schon gemacht, aber wie gesagt, da müssen wir jetzt noch warten mit dem Rausfahren, dass das auch funktioniert. Er hebt das Futter aus dem Wasser raus und rollt es nachher auf die Seite zum Schwad hin. So bleibt es nachher trocken, weil ein normaler Schwader das durch das ganze Wasser durchzieht und dann ist alles komplett nass. Wie ich jetzt erst die Videos mitgekriegt habe, die meisten die kennen ja das Ganze nicht, was wir da machen. Also das Material, was da wächst, das nehmen wir nachher zum Einstrahlen her. Zum einen, weil wir keinen Ackerbau da haben und zum anderen, weil das einfach viel besser ist wie ein Stroh. Das saugt ganz anders und auf dem Misthaufen, da vergeht das auch in kürzester Zeit. Also das ist sofort Humus und ist für die Wiesen halt auch dann ganz viel besser. Zu ihrer Weide schon mal die Gitterradl einbauen an die Ladewagen, mit dem wo ich nachher das Nasse rausfahre. Den können wir danach dann gleich umhängen. Warum dass man Gitterradl hernehmen kann in normalen Reifen? Der eine Grund ist, die sind halt viel leichter. Einmal hat man weniger Gewicht im Nassen drin
Zum anderen bleibt das Wasser da, wo es ist, und sind keine Walzen. Also wenn man da das Wasser durchfährt, dann bleibt es halt da in die Spalt drin, und beim Raufen drückt es halt alles nach vorn. So können wir natürlich nicht auf der Straße fahren, dann alles zu breit. Deswegen baue ich die jetzt mal hier und weg. Aber wie wir jetzt gleich sehen können, die sind in kürzester Zeit dort. Die werden bloß mit einer Schraube festgemacht, dass es an den Ring hinzieht, dass es nicht mitdreht, haben wir da so einen Stopper reingeschmeißt. Also pro Radl 20 Sekunden oder vielleicht eine halbe Minute nachher beim Bulldog. Die sind gleich dort. Also wie man sieht, man hat jetzt schon eine gute Auflagefläche. Aber die braucht man da drin halt einfach, dass man nicht untergeht. Silo-Verteiler, sondern jetzt schmeiße ich es mit der Hand auseinander und danach mit dem 62,6 Kreisler dann drüber. Das ist auch nicht so viel, und das sind bloß ein paar Lagerungen, also in 2 Stunden sollte das gleich aus dem angeschmissen sein. Jetzt habe ich das ganze Zeug auseinandergeschmissen mit der Hand und jetzt können wir mit dem Kreisel drüber fahren, dass das schön in der Sonne flackt.
der Raumschacht. Das ist jetzt der Windschacht. Da haben wir den See. Das war jetzt ein Mordsweg außenrum. So habe ich jetzt gesehen, dass da vorne ein Baum drin flaggt. Ich hoffe doch, dass er mich aushebt. Wenn nicht, gibt es was für die Outtakes. Bürock und unseren großen roten Ladewagen auf. Der draußen, die ersten paar Meter, die kann man so fahren, die sind trocken. Da brauchen wir dann auch keine Gitterradl nicht. Da schneiden wir jetzt mit 33 Messer, dann haben wir ein bisschen was kurz auch. Dann fahren wir noch.
waren jetzt über 4 von dem kleinen Ladewagen voll. Aber irgendwie bringt man es doch immer noch auf.